Seit 2 Wochen gucke ich jeden Tag, jede Stunde in die Wetter-App und warte darauf, wie sich das Wetter ändert. Mit der Entscheidung, das Ganze draußen zu drehen, kommen sehr viele Herausforderungen. Nee, das Zelt fliegt uns da hinten weg. Trotzdem muss man sich dann gut vorbereiten auf sowas. Woran hängt's? Erklär's mir. Trotzdem glaube ich, dass das richtig gut wird. Aber es ist schon Respekt vor dem Projekt. Es ist sehr groß. Ich halte mich an dir fest. Ich weiß, dass du mich nicht fallen lässt. Ich halte mich an dir fest. Ich weiß, dass du mich nicht fallen lässt. Danke und aus. Und jetzt ist es auch gleich soweit. Es ist 5:30. Die Band kommt gleich an. Die Techniker kommen an. Manche Leute werden sich da zum ersten Mal treffen. Und vor allem darf ich endlich die Leute wiedersehen, die ich seit dem Bundescamp so arg vermisse. Und das ist das absolute Highlight. Der war einfach weg mit seinem Menü. So, wir kommen jetzt aus Marbach. Wir haben nämlich ganz viel Technik mit dabei und eingeladen. Das sind quasi ein Bus, ein Hänger. 2 Hänger. 2 Hänger. Noch ein Hänger. Und noch ein Hänger und noch ein Hänger. Wir haben Kameratechnik, Lichttechnik und Kamerabühnentechnik. Also Dollys, Kamerakran ist in dem Hänger drin. Wir haben aber auch Infrastruktur dabei, wie Zelte, Pavillons und all die ganzen Zubehör, Kabelbrücken und halt die ganze Kameratechnik, Akkus, Linsen. Wird ein Spaß. Was ist der Name? Gabriel. Gabriel. Auf den Beginn unseres Projektes. Schön, dass ihr gekommen seid. Ja, Ja, cool, dass ihr alle da seid. Krass, dass alle in diese Wohnung passen. Also der Abend ist ja ab jetzt relativ frei, wie du vorhin schon gesagt hast. Das ist einfach jetzt ausruhen für morgen. Ja, es geht morgen um 8 quasi los mit Frühstück. Das wird Connor für uns alles klären. Wenn man da 10 Stunden sitzt, kann es schon kalt werden. Deswegen zieht euch warm an. Nicht zu wenig planen. Das sollte gesagt sein, nachdem wir doch so einen wunderschönen warmen Sommer hatten. Also heute Morgen trifft mich erstmal der Schlag, weil es natürlich regnet. Und ja, es war zwar in der Vorhersage, aber es ist schon echt übel. Wir hätten eigentlich so richtig mit schönem Sonnen, ein bisschen Wind gerechnet. Es ist doch schon echt kalt, muss man sagen. Aber glauben, es kann aufziehen und kann auch richtig schön werden. Damit man dieses Gefühl erzeugen kann, haben wir uns tatsächlich eine ganz normale Ranger-Wiese ausgesucht, auf der regelmäßig Stammtreffs sind, wo ein Baum steht, wo Rangerbauten stehen, wo Zelte stehen. Wir bauen jetzt erstmal Infrastruktur auf, bedeutet Zelte, Biertischgarnituren und schauen, dass wir hier einen regenfreien Unterdachung bekommen. Dann können wir schauen, wie wir es am geschicktesten ausladen, weil es macht gar keinen Spaß, das ganze nasse Gras und alles, das Equipment auszuladen. Wir überlegen jetzt gerade, wie wir das Stativ vom Kamerakran genau positionieren. Der Ausleger ist nämlich ungefähr 12 Meter lang. Wir benutzen ihn selber zum 2. Mal. Heute zum ersten Mal bei einem richtigen Dreh. Wir freuen uns, den zu benutzen. Ja, an sich, wir haben eine mega gute Crew, die alle eigentlich eingespielt sind. Also sicherheitstechnisch habe ich da eigentlich weniger Bedenken. Wir legen erstmal alles bereit und der Plan ist dann, also hinten kommen ganz viele Practicals ins Bild, dann kommt diese riesige Lichterkette und dann wird es hoffentlich nicht zu dunkel unter dem schwarzen Zelt. Was testet ihr hier gerade? Wir bauen gerade die
diese Scheinwerfer da hinten auf. Halbe Aufbau. Und ich will nur schauen, ob das mit dem Strom gerade funktioniert, weil wir haben ja echt Stromknappheit. Das Zelt ist so. Hier kommt die Kamera aus dem Spaß gar nicht. Wir bauen jetzt ähnlich zu einer Lore auf. Das ist da hinten dieses Brett. Das wird hier auf diesen Schienen verlaufen. Das nennt man einen Dolly. Und es wird nachher von 2 Mann bedient. Einem, der es schiebt und zieht, und dann einmal noch den Kameramann. Wir sind jetzt nicht mal eine Stunde hier, ja, und es steht eine riesige Jote, es stehen 2 Dollys, da hinten wird gerade ein Kran aufgebaut. Das sind so viele Menschen, alle sind so dabei, das ist ein Traum. Können wir gleich jetzt eine Pause machen, oder? Nee. Julius an Patrick, bitte kommen. Können wir hier an der Base für den Kamerakran noch einen Strom hinbekommen? Ich bin echt gespannt, wie das hier nachher so alles wird. Ich war noch nie auf so einem richtigen Dreh dabei. Und so an so einem Set zu arbeiten mit so vielen Leuten und hier so krasse Technik und so, das ist schon ziemlich cool. Ja, also das Zelt ist jetzt aufgebaut, die ersten Lichtsachen sind gemacht, die Regie baut sich auf. Wir sind gerade hauptsächlich am Kabel verlegen und alles beschriften, schauen, dass alles richtig läuft. Jetzt ist gerade noch so ein bisschen die Frage, wie die Band sitzt. Die proben auch schon, man hört es im Hintergrund. Genau, und dann werden wir gleich in einer halben Stunde zum Mittagessen kommen, uns nochmal richtig kräftigen und dann geht's in den Soundcheck. Die Stimmung ist gut im Team, wir sind bereit für den Tag, die Sonne klart ein bisschen auf. Ich habe natürlich Schiss, dass das Wetter uns irgendwie nochmal komplett umschlägt und so richtig Wind kommt, das würden wir so nicht überleben. Das ist eine riesen Logistik hier, überall Kabel, überall Zelte, so alle helfen mit. Wir sind echt keine Person zu viel hier. Leute, einmal ganz kurz hören. Also wir haben jetzt Pause bis 13 Uhr, okay. Kamera- und Lichtcrew bis 12:30 Uhr. Danach haben wir zwar noch eine halbe Stunde, aber nur noch Technikcheck. Okay, da wird nichts mehr aufgebaut. Da ist noch Soundcheck für die Band und ihr macht Techniksachen. Heißt Aufbau ist um 13:30 Uhr fertig. Okay, 14 Uhr ist dann Recording. Mein Gott kann alles, alles tun. Alles, alles tun. Und nichts ist ihm unmöglich. Nichts ist ihm unmöglich. Alles, alles tun. Alles, alles tun. Wunder tut nur Gott allein. Ja genau, wir hatten eine 7-stündige Fahrt. Wir freuen uns, dass wir einfach nachher singen können und Lobpreis machen können, dass wir die Bundescamp-Lieder vielleicht auf eine ganz andere Art und Weise präsentieren können. Wir sind Schwestern. Schon seit unseren Teenie-Jahren haben wir schon echt Kindersongs geschrieben. Deshalb ist es für uns mega krass, das hier machen zu können. Wir sind hier in so einem krassen Gewächshaus und es ist auf jeden Fall gut, dass es ein Gewächshaus ist, weil es ist hier wärmer als draußen, was für die Finger, für den Musiker immer gut ist. Am Donnerstagabend habe ich eine Anfrage bekommen. Ich habe mich tierisch gefreut. So eine Gelegenheit kriegt man nicht oft. Ich höre nur zu, wie die spielen, weil ich kenne die Lieder zum großen Teil nicht. Ich habe Judith angerufen, als die Idee kam und habe gesagt, hey Judith! Ich fände es so cool, wenn wir noch ein 4. Album machen. Nochmal die Eröffnungssongs, aber auch eure Kinderlieder. Judith war erstmal, glaube ich, so ein bisschen überwältigt von allem. Wir fanden das super krass. Wann? Ach, nächsten Monat? Ja gut, das ist ein bisschen kurzfristig, oder? Und ich so, ja, aber das machen wir ganz unkompliziert. Und jetzt ist der Plan, dass morgen nach Drehschluss 14 Songs von der Band aufgenommen sind. Und 14 Songs an einem Tag, das ist tough, das ist viel. Trotzdem glaube ich, dass das richtig gut wird. Aber es ist schon Respekt vor dem Projekt, es ist sehr groß. Gott, du bist so groß, wie kann ich dich begreifen? Ich weiß eigentlich, dass die Vergleiche nicht ausreichen. Gott, du bist so groß, wie kann ich dich begreifen? Ich weiß eigentlich, dass die Vergleiche nicht ausreichen. Jetzt wirft der Wind hier alles um. Ach. Wir müssen dieses Zelt irgendwie ein bisschen fester bekommen. Digital beruppt. Oder? Digital beruppt haben. Echt weh von der Judith.
Warum brummt die? Das muss ja irgendeinen Grund haben. Ja. Hörst du es selber brummen? Sie hört's brummen, du nicht? Ja, nein, so brrrr. Tabea, ist bei dir das Licht an am Piano? Ist das an? Ja. Okay. Ich bin gerade ein bisschen in Verzug, weil wir ein kleines Tonproblem haben, das war zu erwarten. Es ist sehr windig, aber das kriegen wir hin. Ja, wir sind eine Viertelstunde hinterher. Wir sollten jetzt demnächst anfangen zu shooten. Ne? Wir haben einfach viele technische Probleme gerade, viel mehr als wir erwartet haben. Und das bereitet uns Schwierigkeiten, weil wir jetzt sehr im Verzug sind. Wir wollen eigentlich anfangen, das geht aber nicht. Und jetzt müssen wir ständig irgendwelche Sachen umstecken und gucken, warum funktioniert was nicht. Jede halbe Stunde Verzug bedeutet einen Song weniger. Unsere halbe Stunde Puffer, die hatten wir noch, die ist jetzt geflogen. Und ich traue dir das zu, ist jetzt gerade geflogen. Die Band rennt jetzt gerade und macht sich noch mal warm, weil denen ist so kalt geworden hier, weil es auch noch jetzt richtig geregnet hat. Währenddessen ist es richtig ungut. Und jetzt haben wir noch mal kurz Zeit, das zu checken. Ja, das Schlimmste, was passieren kann, ist, dass die Sicherung fliegt. Also gerade geht's, die Sonne ist jetzt, also mit dem Regenfall war es ein bisschen sehr frisch. Aber ja, ein Fehler? Oh gut, gut, der Fehler! Ey, was für eine Last einem von den Schultern fällt. Wenn man endlich die Probleme fixen kann und weiß, woran es liegt. Und, oh, das ist so übel, man hält alle Departments aus. Das war auch mein Fehler einfach. Das war mein Fehler. Wir klimmen die Berge, wir tauchen ins Meer, wir forschen die Welt. Jetzt klappt endlich alles. Das Freisein so sehr. Okay, danke. Danke. Gut, dann das war's. Das war visuell und akustisch schön. Gemeinsam statt einsam, ja, das bringt es doch viel mehr. Zusammen ist es halb so schwer, ich bin nicht allein. Uns zu stärken und zu halten, dafür sind wir Rangers da. Miteinander wird es wahr, du bist nicht allein. Nie mehr. Das war gerade echt bewegend. Das war richtig schön. Sind wir alle auf Anfang? Ich fand das echt großartig. Ja. Fokus. Ja. Okay, wunderbar. Da darf man schon mal Pipi in den Augen haben. Los geht's. Wenn wir heute Vormittag gedacht haben, wir haben Regen, ne? Dann haben wir jetzt Tropensturm. Regen. Nee, das Zelt fliegt uns da hinten weg. So, Nachspann. Nick! Woran hängt's? Erklär's mir. Das Holz geht nämlich aus. Das ist das letzte Holz. Was ist denn mit dem Kran? Da gibt es sehr große Wassersäcke und die. Das Loch da oben eigentlich dicht? Welches ist da? Negativ. Das hat vorhin gerade mal richtig geschüttet, so richtig. Aber es ist eigentlich alles trocken geblieben. Nee, es war grad schon kritisch. Haben wir kurz abgebrochen und das war eigentlich voll schade, weil es war gerade übel so, dass wir hätten richtig gut aufnehmen können, aber so ist halt. Ja. Aber jetzt geht's richtig schnell gerade. Bin weit gerannt. Hier bist du, hast mich erkannt. Letzter Song. Ich fand. Hier steh ich, mein Herz, es schreit. Es wartet schon so lange. Wir sind jetzt seit 16 Stunden auf der Achse. Das ist ein bisschen abartig. Zeit gekommen ist, ich sollte 60 Stunden. Aber noch weiter. Oh, Julia, dann schon 16. Ich komm mit dir, lass alles hinter mir, frei wie der Wind durch die Berge zieht.
Jetzt sind wir durch, jetzt ist fertig. Und das bedeutet, dass jetzt richtig viel Arbeit nochmal anfängt hinten raus, weil wir abbauen müssen. Wir müssen alles, was hier steht, in die Autos bekommen. Ja, noch nicht unbedingt sauber. Das ist dann morgen der nächste Schritt, nochmal alles auszupacken und dann nochmal sauber zu machen. Weil hier alles Matsch ist, die ganzen Kabel liegen im Matsch, ja. Aber es ist ein unglaublich gutes Gefühl, was heißt, dass wir es jetzt geschafft haben. Ja. Wir haben nur einen Song verloren auf der Strecke. Wir haben heute 3 schon unwetterartige Regenergüsse überlebt. Und es überrascht mich jedes Mal aufs Neue, was Technik eigentlich aushalten kann. Dass hier alles noch läuft, ist schon ein kleines Wunder. Kann man schon mal so sagen. Gar nichts mehr einsingen, weil wir alles richtig gut gemacht haben. Echt, war krass. Stimmt, wir haben eigentlich nichts zu tun. Also wir haben einfach so gut sind. Du bist groß, größer als die Berge. Du bist schlau, schlauer als Gelehrte. Du bist hier, mein Lob gehört nur dir. Ich find's richtig schön. Ist einfach echt toll. Also, es ist richtig toll. Okay. Ja. Es ist so gut, jetzt hier zu sitzen und zu sehen, dass es alles geklappt. Ja. Gestern war es echt hart. Also wir haben im Regen, es war kalt, haben alle gefroren. Das ist also so eigentlich wie auf dem Camp. Es regnet mal scheint die Sonne, mal ist es richtig windig. Wir kommen einfach zusammen und Gott ist einfach da. Und ich finde, das macht auch das Album aus. Egal wo du bist, egal was passiert, wir halten uns an Gott fest. Ich halte mich an dir fest. Ich weiß, dass du mich nicht fallen lässt. Ich halte mich an dir fest. Ich halte mich an dir fest.